The next song is about the eyes of the only one. You look in the eyes of so many people in your life, but one day maybe you mention, you look in the eyes of the only one. Ich dachte, wir reden kein Englisch in der Arena. Wir reden kein Englisch in der Arena. Gut, dann reden wir und sagen wir halt, wir schauen in die Augen. Von irgendwem? Von wem? Von irgendwem. Von der Anzigen. Oder von der Anzigen. And it goes like this. Ooh. The eyes of the only one. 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 Untertitelung. BR 2018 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 Danke, danke, danke.